Hallo zu einer neuen Reptil-TV-Folge. Mein Intro-Tierchen heute hier, eine wunderhübsche Abgottschlange Boa constrictor. Auch mal wieder für die Boa-Fans unter uns zum Zeigen. Ich habe jetzt bewusst eine ganz normale Terrarianer-Boa genommen. Also das ist weder Constrictor noch Imperator noch irgendwas. Das ist eine klassische Terrarienboa, wird seit 30, 40 Jahren in der Terraristik gehalten, wird gezüchtet. Mehr oder weniger wurde, oder vor allem früher, kreuz und quer miteinander verpaart. Kein Mensch weiß mehr, was genau drinsteckt, ob Constrictor oder Imperator. Man wird als häufig gefragt, ist das Imperator oder Constrictor? Kann man bei so einer Terrarienboa nicht mehr sagen. Aber wunderhübsches Tier und deswegen heute mein Intro-Tierchen. Das Thema heute sind die Steppenwarane. Dazu habe ich schon eine Afrika-Folge gemacht, wo die Tiere in Afrika leben, wo sie herkommen. Jetzt wollen wir euch heute mal die Terrarianer-Seite davon zeigen. Hier so ein subadultes bis adultes Weibchen, was ich hier habe. Wie in der Folge schon gezeigt, die Tiere kommen aus Westafrika. Im Prinzip gleiches Verbreitungsgebiet wie der Königspython. Ghana, Togo, Benin ist so ein bisschen das Zentrum vom Verbreitungsgebiet. Leben auch fast im gleichen oder im gleichen Biotop. Das ist so eine Trockensavanne, so eine Grassteppe sozusagen. Sehr heiß, sehr sonnig. Die Tiere sind wirklich Sonnenanbeter. Wenn es da ein bisschen bewölkt ist oder ein bisschen windet oder gar regnet, dann sind die weg. Ne? Die wollen wirklich tagsüber wollen die richtig volle Pulle Sonne. Da kommen sie raus, da gehen sie jagen. So im, wie gesagt, so in der Steppe, Graslandschaft. Die haben dort, es sind keine Wüstenbewohner, es sind wirklich Gebiete mit relativ hoher Luftfeuchtigkeit. Der Boden ist relativ feucht in sich drin. Obendrauf ist es warm und heiß. Ne? Wenn ihr dort unterwegs seid, wie gesagt, es ist wahnsinnig, oder es ist sehr warm. Tagsüber hat es gute 30 Grad, 31, 32. Die Nachtabsenkung geht auch nicht sonderlich tief, also so 26, 27 Grad Nachtabsenkung. Das ist so das klassische Gebiet der Steppenwarane. Kommen wir zu der Größe von den Tieren. Hier haben wir unseren Trago, den haben wir, ich glaube, schon mal gezeigt. Hübsches, großes Männchen. Ich glaube, ich muss den öfters wieder ein wenig hantieren. Der war mal völlig brav, völlig zahm. Wenn man die Tiere zu wenig rausnimmt, zu wenig hantiert, dann hat man das hier. Also von dem her macht das Handling von den Tieren doch manchmal Sinn. Aber so viel zur Größe. Der Trago ist ein adultes Männchen. Ich würde sagen, für ein Männchen mehr oder weniger normale Größe. Die können noch mal deutlich mehr werden. Also der hat jetzt Körperlänge so circa 40, 50 cm. Es gibt sicherlich Tiere mit 70, 80 cm Körperlänge. Aber das ist für ein adultes Männchen, würde ich sagen, so die übliche Größe, mit der ihr auf jeden Fall rechnen müsst. Noch kurz zur Farbe. Das ist ein sogenannter Ghost von der Färbung her. Also normal sind die Tiere ja viel dunkler. Ihr seht es hier vor allem am Schwanz oder oben, der häutet sich gerade. Das Ganze nennt sich Ghost, schöne Farbvariante vom Steppenwaran. Kommen wir zur Haltung von den Steppenwaranen. Hier habe ich so ein hübsches Jungtier, ebenfalls so hypomelanistisch von der Farbe her, also Richtung Ghost gehend. Ich sage es nur dazu, dass nicht jemand meint, dass jeder Steppenwaran oder dass alle so aussehen. Deswegen betone ich das immer noch. Also das ist nicht so die übliche Farbe. Dem fehlt einfach ein bisschen dunkle Pigmente, ist dadurch heller, ein bisschen schöner von den Farben her. Laut Haltungsrichtlinien 5×2×2 Kopf-Rumpflänge. Ne? Also Kopf-Rumpflänge ist ohne Schwanz. Also in dem Fall bei einem Jungtier haben wir jetzt hier so vielleicht gute 10 cm. 15, 20 cm, je nachdem wie lang es reichen soll. Gehen wir mal von 20 cm aus, Kopf-Rumpflänge. 5×20 sind wir bei einem Meter. Also für die Aufzucht vielleicht so ein Meter Terrarium, Meter mal 60 mal 60 zum Beispiel. Ist ein gutes Terrarium zum die Jungtiere aufziehen. Das A und O bei der Haltung von diesen Steppenwaranen ist die Beleuchtung. Ich habe es vorher schon gesagt, da wo die leben,
ganz heiß, ganz hell, die kommen nur raus, wenn die Sonne scheint. Die wollen also richtig perfekte Lampen mit UVA, UVB natürlich, ne? Entweder diese sowas Mischlichtlampenartiges, die es jetzt gibt, oder diese HID-Lampen, müsst ihr volle Pulle ausleuchtendes Terrarium. Das gleiche auch die Wärme. Ihr macht die Wärme über die Lampen am Tag. Ne? Die, wie gesagt, die wollen es heiß in der Sonne, 40 Grad, 45 Grad. Kälteste Stelle im Terrarium, vielleicht so 28 Grad, knappe 30 Grad, wo sie sich verstecken können. Ja? Aber dieses heiße tropische Klima müsst ihr bieten und dazu diese hochwertigen Lampen, HID oder Mischlichtlampe verwenden. Ne? Bisschen tricky an denen ist, dass sie auch nachts sind eben keine Wüstenbewohner, sondern auch nachts ist relativ warm, wo die herkommen. Das heißt, wenn ihr nachts die Lampen alle ausmacht, ist das Risiko, dass es zu kalt wird. Also das Terrarium darf nicht auf 20 Grad oder sowas abfallen. Ihr müsst schauen, dass ihr nachts trotzdem 25, 26 Grad im Terrarium habt. Habt ihr einen warmen Terrarienraum, dann habt ihr das automatisch. Aber wenn ihr das im Wohnzimmer habt oder so im normalen Zimmer, dann wird es nachts zu kalt. Dann müsst ihr es zum Beispiel über Heatpanels nachts beheizen, das Terrarium, ne, dass es nicht zu weit absinkt. Also ganz wichtiger Punkt, der oft bei den Steppenvaranen vergessen wird. Als Einstreu, wir verwenden so Holzeinstreu. Hat sich bei uns bestens bewährt. Wenn ihr das Video anschaut in der Natur, das ist so Sand-Erde-Gemisch, also die Afrikaner sagen dazu, das wäre Erde. Für uns sieht es eigentlich fast aus wie so ein Sand, ne, weil es so unheimlich feinkörnig ist. Wenn ihr sowas auftreiben könnt, könnt ihr natürlich auch verwenden. Wie gesagt, bei uns hat sich das Holz bestens bewährt. Ein wichtiger Punkt ist, die Steppenvarane leben nachts oder wenn sie sich zurückgezogen haben in irgendwelchen Höhlen. Ja. Da haben sich solche Korkröhren ganz gut bewährt. Ihr müsst also denen irgendwas zur Verfügung stellen, wo die sich als Höhle oder das die als Höhle benutzen können. In der Natur ist es so, die graben nicht selber ihre Höhlen oder ihre Gänge, die nehmen die Bauten von, wenn sie Babys sind, von Krillen, von Insekten, also gehen da rein, fressen die Krille, machen sich diese Höhle zu ihr eigen, tun die vielleicht noch ein bisschen vergrößern oder gleich wenig dran rumscharren oder den Eingang schön machen, aber sie graben nicht aktiv ihre eigenen Höhlen. Ja? Also wenn ihr denen jetzt ein Sandterrarium zum Beispiel anbieten, denkt, so jetzt gräbt er sich ein richtig schönes Loch da unten rein, das machen die nicht, das sind die nicht gewöhnt. Ja? Also deswegen bietet irgendwas als Höhle an, das tun die sich dann sauber halten oder wenn da irgendwelches Streu oder Substrat reingeht, das graben die raus, aber sie wollen nicht ihre eigene Höhle graben. Das ist vielleicht auch noch ein wichtiger Punkt bei der Haltung. Das Ganze natürlich mit Thermometer, Hygrometer kontrollieren, das Klima. Punkto Hygrometer, da wo die herkommen, hat es jeden Tag eine hohe Luftfeuchtigkeit. Also haltet die nicht, wie gesagt, nicht wüstenmäßig völlig trocken, sondern trotz dieser enormen Hitze versucht eine hohe Luftfeuchtigkeit zu halten durch regelmäßiges Sprühen. Gerade eben dieses Espeneinstreu ist gut, weil es eigentlich von sich aus schon relativ feucht ist und ein gutes Klima schafft. Sprüht regelmäßig, macht vielleicht ein paar Pflanzen rein, die euch helfen, das Klima hochzuhalten, macht eine Struktur rein, dass sie, wie gesagt, dass sie auch kühlere Rückzugsmöglichkeiten haben, aber vor allem auch viel Sonnenplätze und wie gesagt eine Lufttemperatur von ca. 30 Grad und dann habt ihr ein tolles, perfektes Steppenvaran-Terrarium. Das Ganze müsst ihr an die Größe anpassen. Das, was ich jetzt gerade gesagt habe mit dem Meter-Terrarium, ist wie gesagt für ein Jungtier. Das Tier, was ihr vorher gesehen habt, hat eine Kopfrumpflänge von ca. 50 cm, also 5 x 50, da sind wir schon bei 2,50 Meter mal 1 Meter. Also seid euch bewusst, für einen großen Steppenvaran braucht ihr dann auch ein ordentlich großes Terrarium. Kommen wir zur Fütterung. Bei den Jungtieren sind die Insekten angesagt sozusagen, Heimchen, Grillen, Heuschrecken, Schaben, alles was Füße hat, also haltet euch zurück mit irgendwelchen Würmern füttern, das ist schlechtes Futter eigentlich. Wie gesagt, alles was Füße hat, alles was springt, ist gutes Futter. Das Ganze tut er
bestäuben mit Mineralien und Calcium. Meine Empfehlung, das Herpetal Complete, 2:1 mit dem Mineral mischen, ne, die zwei Sachen zusammen. Es ist die perfekte Vitaminisierung, die wirklich jeden Tag die Futtertiere mit einstäuben. Ne, das haben wir euch schon gezeigt. Futtertiere in den Becher, Mineralien drüber, durchschütteln und verfüttern. Ja, ganz wichtig, dass er das wirklich immer bestäubt. Für ein Jungtier ist das okay. Mit den Insekten füttert man 4-5 Mal die Woche, vielleicht die ersten 2-3 Wochen, je nachdem wie klein ihr das Tier kriegt, könnt ihr sogar fast jeden Tag Futter anbieten oder 6 Mal oder gar 7 Mal die Woche. Je größer die Tiere werden, fahrt ihr die Fütterung ein bisschen zurück. Irgendwann müsst ihr von den Futterinsekten natürlich umsteigen, müsst ihr Nagetiere verfüttern, Mäuse, Ratten. Tiefkühl bietet sich da natürlich an. Also ich würde den Varan nicht lebend füttern, sondern wenn dann tot, auch in eurem eigenen Interesse, weil wenn ihr die lebend füttert, dann sind die dann in der Regel auch nicht mehr ganz so lammfromm euch gegenüber. Ne? Deswegen bietet tote Nahrung an. Man kann zum Teil auch Katzenfutter anbieten, vermischt mit Iguana-Pellets zum Beispiel kann man den anbieten als Alternative zu Nagern. Müsst ihr ausprobieren, wie gut der rangeht. Meistens funktioniert das auch ganz gut. Wie gesagt, große Tiere wirklich nur noch 1- bis 2-mal die Woche füttern, beziehungsweise so große, wie ihr vorher gesehen habt, der kriegt einmal die Woche, frisst er 2 Ratten zum Beispiel, 2 so halb-dreiviertel wüchsige Ratten und dann ist der für die Woche versorgt. Vielleicht noch zu berücksichtigen, wenn ihr natürlich ein Weibchen habt, mit dem ihr züchtet, die Eier gelegt habt, dann müsst ihr sie wieder tendenziell mehr füttern. Wenn ihr so ein Männchen habt, gleich ein wenig sparsamer füttern. Also immer berücksichtigen, ob das Tier welchen Nahrungsbedarf es generell hat. Ja. So viel zum Steppenvaran füttern. Dann kommen wir zur Zucht von den Steppenvaranen. Vor der Zucht steht natürlich erstmal die Geschlechtsbestimmung. Bei den Steppenvaranen wirklich gar nicht einfach. Ich versuche mich anhand der Penistaschen zu halten. Also wenn ihr hier mal schaut, Kloake abwärts, haben die Männchen schon, also das ist jetzt in dem Fall ein Männchen, haben schon deutliche Verdickung. Man sieht relativ deutlich die 2 Penistaschen. Der Clou und der Gag dabei ist, dass die Weibchen ebenfalls relativ starke Schwanzansätze oder Schwanzwurzeln haben. Auch da sieht man so leicht diese 2 Verdickungen der Hemipenisse. Von dem her, am Anfang habe ich mich da wirklich unheimlich getäuscht, habe gedacht, ich habe ja lauter Männchen, aber wenn man es so nebeneinander hält, dann ist bei den Männchen schon deutlich stärker wie bei den Weibchen. Ja? Also schwierig zu sehen, aber das ist die Methode, nach der ich es mache. Die Afrikaner, die sagen als noch, sie würden anhand der Kopfform gucken. Die Männchen hätten einen viel wuchtigeren, viel stärkeren Kopf. Ich muss sagen, ich tue mich da schwer. Also wenn ich jetzt Tiere einzeln habe, zu sagen, der Kopf ist wuchtiger, der Kopf ist weniger wuchtig, das ist mir alles relativ subjektiv. Tue ich mich schwer, funktioniert bei mir nicht so ganz. Ja. Soweit zur Geschlechtsbestimmung. Die Paarung der Tiere ist eigentlich fast zur heißesten Jahreszeit. Im Sommer paaren die Tiere oder Frühjahr, Sommer. Die Ablage findet Ende vom Sommer, also in Afrika ebenfalls zu der heißen Jahreszeit statt. Oder eigentlich zur heißesten Jahreszeit sogar, legen die ihre Eier ab. Und die liegen dann im, in Anführungsstrich, afrikanischen Winter, ne? Also in Afrika nachts kühlen Jahreszeit liegen die Eier und schlüpfen kurz nach der Winterruhe. Ja? Also wo die andere, also aus dem gleichen Biotop, die Königspythons, die sind da eigentlich im Prinzip zum Teil erst am Ablegen der Eier. Da schlüpfen schon die ersten Steppenvaran-Jungtiere. Ne? Und das weitere Interessante ist, dass ich weiß nicht, habe ich es gerade gesagt oder nicht, die Eier haben eine sehr lange Inkubationszeit, 4,5 Monate. Ne? Also wie gesagt, man kann im Prinzip sagen, die werden im Herbst gelegt und schlüpfen dann im Frühjahr also sobald es ein bisschen wärmer wird, fangen die an zu schlüpfen, die kleinen Steppenvarane. Ja. Die Zucht ist nicht einfach, es gibt nicht viele Züchter in Deutschland oder Europa. Ich weiß nicht wieso.
hat sich keiner bis jetzt die Mühe gemacht oder ist es tatsächlich so schwierig? Beziehungsweise klar, die adulten Tiere braucht man natürlich auch viel Platz, aber sicherlich ein Terrarientier ist das wert ist zu züchten. Wir haben gesehen, es gibt verschiedene Farben. Das ist jetzt so pastellfarbenes Tier. Da kann man auch ein bisschen mit in Anführungsstrich rumspielen, irgendwelche schönen Farben rauszüchten. Also ich denke und glaube, dass in Zukunft noch viel mehr Steppenwarane gezüchtet werden in der Terroristik. Und wer noch mehr von uns sehen will, hier unser letztes Video könnt ihr euch anschauen. Oder hier ein zufällig für euch ausgewähltes Video. Und besonders wichtig, wie bei YouTube immer, abonniert unseren Channel, gebt uns einen Daumen hoch, macht die Glocke an, dass es immer aufpoppt. Und wenn ihr Terrarienprodukte braucht, schaut in den Shop rein.